wegen an meinem Urlaub. Den Ping macht oder so ein Loch da drin. Ein bisschen ziehen, ein bisschen Luft rein. Hier. Geht nicht mehr. Ja. Hier.
Geht nicht. Ich war am Anschlag. Okay. Bisschen mehr, ne? Aber langsam. Okay, super. Wollte ein bisschen sauber machen. Hier, nee. Ja. So hier und hier auch. Hier. Das ist nicht so viel. Ja, richtig. Ja, perfekt. Hast du gesehen, Marlon? Jetzt, du hast geschafft. Wir. Erstmal die Größe und dann die kleine. Weißt du, dieses Stück klein machen. Von Größe bis zu klein. Hey, oben nicht, oder? Ja. Ich werde hier noch ein.